Ich bin bedroht am Leben, Frau von Luber. Spaß, Macherchen, Herr Olim. Wer trachtet Ihnen nach dem Leben? Er, Severin. Als Dank für so viel Pflege. So dankt er mir, wenn er erfährt, dass ich es bin, der... Oh Gott. So flüstern Sie es mir ins Ohr. Sie schwören mir, dass Sie es nie verraten und mir bei der Überwachung helfen, dass er sich nie aus dem Schloss entfernt. Das ist geschworen. Alle Schlüssel werden in meine Hände gelegt. Erhalte ich Vollmacht? Ja. Zumachen, abschließen, horchen, ob man mir folgt. Sie können wieder gehen? Seit gestern. Ich wurde angeregt durch den Anblick einer Frucht und auch durch das Mördermesserlied, das Sie sangen. Mich hat dasselbe Lied um meinen Aufenthalt hier gebracht. Sie reisen ab? Auf Befehl meiner Tante. Wären Sie zu einem Umweg bereit? Auf was für einem Wege? Doch dieser führt Sie in die Wildnis. Was ist das? Wildnis. Ich möchte mich gern einmal im Leben nützlich machen. Dann ist die Gelegenheit da. Ich habe Freunde, die am Silbersee wohnen. Wo liegt der Silbersee? Ich zeige es Ihnen vom Fenster aus. Auf jener Straße, des Schattens Bahn und vor dem Winde ihren Staub erhebt. Es muss schön sein zu wandern in dem Wind und nach dem Rand, wo sich der Wald erhebt. Doch gibt es Windungen, die so ermüden und immer wieder kehrt der Weg zurück. Wenn ich das Ziel mit meinen Augen halte, bedient mein Fuß den kühnen Augenblick. Wo eine Brücke buckelt ihren Bogen, wird dieses Wandertages Ende sein. Ist schmal, der durch das Dickicht leitet, und dornig wuchert Distelkraut und Sticht. Ich bleibe fühllos, wie mein Fuß auch schreitet, und schreien Bäumen, ich vernehm sie nicht. Die Nebel steigen, und schon ist die Nähe des Wassers, das im Monde fröstelt, da. Das ist der weiße Dampf von warmen Quellen, und meinem Ziele bin ich hier links nach. Es täuscht der Dunst, und er verirrt die Schritte, und es ertränkt den Weg der tiefe See. Ich lasse mich von keinen Ängsten schütteln. Und wie ein Brett betrete ich den See. Wie kann denn einer auf den Wasser ihr weiter muss, den trägt dir Silbersee.
Thank you.